Lewis Hamilton ist zum vierten Mal nach 2008, 2014 und 2015 Formel-1-Weltmeister. Der englische Mercedes-Star profitiert am Sonntag im Grand Prix von Mexiko von einer Startkollision mit seinem einzig verbliebenen Rivalen, Sebastian Vettel im Ferrari. Vettel kommt danach nicht über Rang 4 hinaus und kann Hamilton bei 56 Punkten Rückstand in den beiden ausstehenden Saisonrennen nicht mehr abfangen. Lewis Hamilton reicht damit auch Platz 9 zur WM-Krone. Honestly, it doesn't feel real, man. I mean, obviously, that's not the kind of race that I want. Es fühlt sich nicht real an. Das ist natürlich nicht die Art von Rennen, die man sich wünscht, wenn man 40 Sekunden hintereinander ist. Aber ich habe nie aufgegeben und gekämpft. Jetzt bin ich einfach nur mehr dankbar, besonders meiner Familie und meinem Team. Der 32-Jährige ist der erste Brite mit 4 WM-Titeln. Er zieht diesbezüglich mit dem Franzosen Alain Prost und dem Deutschen Sebastian Vettel gleich. Nur Rekordchampion Michael Schumacher mit 7 Titeln und der legendäre Argentinier Juan Manuel Fangio mit 5 streifen die Weltmeisterkrone öfter ein. Den Grand Prix, den dritten seiner Karriere, gewinnt Red Bull-Pilot Max Verstappen vor Hamiltons Teamkollegen Valtteri Bottas und Kimi Räikkönen im zweiten Ferrari.